So, wir machen das nicht immer, aber als Kirche, wir beschäftigen uns auch mit der Bibel. Und manchmal wir gehen auch in Themen hinein und wir ackern Themen durch. Ja, wie was bedeutet das in der Ehe oder was bedeutet gewisse Sachen. Und das sind gewisse Themen, die wir durcharbeiten. Und manchmal wir gehen einfach durch die Bibel und manchmal durch ein Buch in der Bibel. Und was wir entschieden haben als Kirche, ist in dieses Buch Philippa hineinzugehen. Und deswegen ich nehme euch kurz mal hinein, 5 Minuten in das historische Hintergrund, dass ihr ein bisschen mitbekommt, was ist das? Ja? Wer schrieb das überhaupt und was war der Gedanke dahinter? Der Philipperbrief wurde so geschrieben von Paulus und das war ca. 62 nach Christus. Paulus war nicht jemand, der mit Jesus unterwegs war. Okay, so Jesus war hier 3 Jahre, irgendwann war er weg und seine Jüngern blieben hier. Und seine Jüngern waren Leute, die mit Jesus wirklich unterwegs waren. Die haben Jesus gefühlt und die haben alles gehört. Paulus war nicht so ein Typ. Jesus hat ihn irgendwann einfach erwischt und gesagt, hey, ich will gerne, dass du mich dienst und mir folgst. Und so war Paulus einfach unterwegs. Er war kein guter Junge. Er war jemand, der die Christen damals sogar verfolgt hat. Ja, und mitten auf diesem Weg hat Jesus ihn erwischt. Und dann so hat er seinen Ruf und seine Mission irgendwie gestartet. In diesem Zeitpunkt, als Paulus diesen Brief schrieb an diese Gemeinde, er saß im Gefängnis in Rom. Einige Leute wissen, dass in dieser Zeit, wenn du ein Gläubiger oder Nachfolger Jesus warst, einige Leute haben das nicht so toll gefunden und die haben versucht, einfach solche Leute zu quälen, in Gefangenschaft hineinzubringen. Und so saß Paulus dann im Gefängnis. Aber er dachte an diese Gemeinde, die er, ja, ich denke über 10 Jahren, ja, also man weiß nicht genau, aber über 10 Jahren gegründet hat. Und wie ist diese Gemeinde überhaupt entstanden? Eine reiche Frau, ja, sie hat mit Stoffe gehandelt. Ja, ich weiß nicht, ob sie aus Indien kommt oder so, aber irgendwie, da war ein besonderer Kaschmir-Stoff und ich weiß nicht was, aber sie war reich und Paulus hat mit ihr gesprochen über Jesus und was Jesus in ihrem Leben tun kann. Und diese Frau hat Jesus angenommen und gesagt, ich will ein Nachfolger Jesus sein. Paulus hat gedacht, wow, super, ich gehe jetzt in die Stadt hinein. Er ist dann in die Stadt hineingegangen und er hat angefangen, auch weiter da zu predigen. Und dann da war ein Mädchen, die ihn ständig genervt hat, in positiver Sinne eigentlich. Sie hat die ganze Zeit immer geschrien, hey, hör auf diese Männer, hör auf diese Paulus. Ja, und es ist wie jemand, der stört ständig, wenn man eigentlich ein Ziel hat, ja, im Leben hat. Und Paulus hatte die Nase voll. Und er sagte, hey, diese Dämon in dir, hau ab. Und er hat diese Frau freigesetzt. Das Problem war, dieser Geist in dieser Frau hat dazu gebracht, dass diese Frau Geld verdient hat. Entweder sie hat etwas wie Weissagerei gehabt oder sowas. Auf jeden Fall, sie hatte einige Chefs gehabt. Und diese Chefs haben diese Mittel benutzt, um ihre Kohle zu verdienen. Und jetzt war dieser Geist nicht mehr in ihr und sie konnte keine Kohle mehr reinbringen. Ja, und deswegen, die Chefs waren auch genervt und die haben gesagt, du Paulus, du raus mit dir im Gefängnis. Paulus war im Gefängnis und wie Paulus schon ist, ja, so er sagte, egal wo ich bin, da ist etwas, das ich tun kann. Er hat angefangen sogar im Gefängnis mit den Leuten da zu reden. Und der Gefängniswart da, er hat auch Jesus da kennengelernt. Und in diesem Dorf, Philippi, so ist diese Gemeinde entstanden. Es ist nicht so, wie wir manchmal vorstellen. Ist alles heilig, die Leute waren gute Leute. Nein. Ja, eine reiche Frau, ein besessener Mädel und irgendjemand, der sagt, hey, Gefangene, die sind meine Arbeit, da arbeite ich. Die haben dann die Gemeinde angefangen. Als Paulus diesen Brief schrieb, er hat einiges gehört von dieser Gemeinde und er wollte einige Sachen hier weitergeben. Und das ist wahre Freude, ist nicht abhängig von Umständen. Der zweite Gedanke, den er da reingeben wollte, war, Christus ist das Zentrum des Lebens. Und das lesen wir, wenn wir in das Ganze, das sind nur 4 Kapitel, ich werde euch alle motivieren, darüber zu informieren und da zu lesen. Aber der dritte Gedanke war, Demut ist ein Weg zur Einheit. Und das sind Kernaussagen, die etwas mit unserem Leben zu tun hat. Das Brief, das ist der Philipperbrief, die Theologen, die sagen eigentlich, das ist der Freudebrief.
So, wenn du über Freude sprichst, an dieser Bibel, in diesem Text kam Freude so oft vor, wie nie an einem Ort in der Bibel. Und muss man überlegen, der Person, der das geschrieben hat, war im Gefängnis. Eigentlich passt das nicht mehr zusammen, oder? Wir als Kirche, wir haben auch gesagt, am Anfang des Jahres, wir haben ein Wort genommen und wir haben gesagt, Makarios. Makarios heißt eine innerliche Zufriedenheit, die Gott uns gibt, unabhängig von Umständen. Weil ihr kennt das, manchmal wir erleben was Gutes, dann sind wir happy. Wir erleben was Schlechtes, und dann nächste Woche was Gutes, nächste Woche besser. Weißt du, und es ist wie ein Achterbahn. Und ich glaube nicht, dass Gott das gedacht hat für unser Leben. Weil eigentlich der Quelle von Freude soll nicht abhängig sein von Umständen, die wir erleben. Dennoch, Freunde, in unser Kopf, Umstände sind die Dinge, die uns glücklich machen. Und das ist der Kampf, den wir manchmal haben. Und Paulus hat das hier gesehen und er wollte Sachen hier ansprechen. Und deswegen gehen wir hinein in diesen Text. Ja, letzte Woche, ich sprach über Freude beginnt hier. Ja, in die Umstände. Freude beginnt in die Umstände. Wir haben das aufgenommen und wenn ihr darüber hören wollt, dann auf jeden Fall auf unser YouTube-Channel. Heute geht es um unstoppable. Nicht aufzuhalten. Und wie bleiben wir so unstoppable mit der Freude, die Gott uns gibt? Wie kann ich so leben, dass die Umstände des Lebens meine Freude nicht raubt? Gute Frage, oder? Lass uns mal hier lesen in Philipper 1 und Vers 12. Lieber Freunde, ihr sollt wissen, dass alles, was hier mit mir geschehen ist, letztlich zur Verbreitung der Botschaft Gottes beigetragen hat. Denn hier weiß jeder, im Gefängnis, hier weiß jeder, und dass sogar die Soldaten am Palasthof, jeder weiß, dass ich für Christus in Ketten liege. Man merkt, ja, so lass uns mal reinfliegen und da sein, wo Paulus diesen Brief schreibt. Jemand im Gefängnis, in Ketten. Und er schreibt sowas. Vers 14. Doch durch meine Gefangenschaft haben viele Mut gefasst und sind sehr viele Furchtloser darin geworden, anderen von Christus zu erzählen. Moment, zurückspüren. Lass uns mal nochmal in Vers 12 mal was sehen hier. Er sagte, liebe Freunde, alles, was mir geschieht, so alles, was in mir geschah, alles, was mit meinem Leben gerade geschah, letztlich ist für einen Zweck. Mein ganzer Leid, ich sitze hier im Gefängnis, alles läuft nicht nach meinem Plan A. Eigentlich, was ich gerade erlebe, ist irgendein Plan B, ich nicht daran gedacht habe. Aber ich habe ein Gefühl, was ich gerade erlebe, hat und wird was dazu tragen, dass etwas geschieht, etwas Gutes geschieht. Liest ihr das mit mir? Und in Vers 14, er ging hier weiter und sagte, sogar meine Gefangenschaft hat dazu beigetragen, dass Leute noch mehr Mut bekommen haben. So, als ich das las, ich sagte, es ist heftig, weil er redet nur von einer Person, meine Gefangenschaft. Viele Menschen haben Mut. Was er erlitten hat, eine Person hat eine Turbulenz erzeugt in so viele andere Menschen. Ich frage mich, wie kann jemand, der im Gefängnis ist, wie kann jemand in einen Plan B oder Plan C, Plan D, wie kann so eine Person sowas schreiben, dass sogar in meinem Plan B es steuert dazu bei, dass etwas Gutes geschieht? Weißt du, wie ich diese Bibelstelle schreiben werde? Ich werde das mit Mitleid schreiben. Ihr weiß ja, wie es tut mir so weh im Gefängnis gerade. Weißt du, ich werde immer geschlagen. Merkt ihr so meine Kette? Leute, bete einfach für mich, dass ich rauskomme aus diesem Gefängnis.
Das ist Schmerz, ich weiß nicht, was Gott vorhat mit mir. Aber ich hasse, hier zu sein. So klingt, wenn ich Paulus sehe, ich denke eigentlich, Paulus, du sollst was beschreiben, wie du gerade leidest. Ist verständlich, wenn du das so schreibst. Er sagte, ich habe eine andere Perspektive über mein Leid. Freunde, Freude braucht eine Perspektive. Freude braucht eine Perspektive. Wieso? Die Perspektive, die wir haben im Leben, steuert dazu bei, ob Vertrauen in ein Werk Gottes vorangetragen wird oder nicht. Es hat sehr viel mit einer Perspektive zu tun. Was war Paulus' Perspektive? Er dachte nicht, warum ich? Sondern er dachte, wozu? Wozu? Habt ihr euch bestimmt diese erste Frage gefragt, ja? Warum ich? Ich allein leide hier. Warum ich? So alle gehen's gut, aber warum ich? Ich habe meine Arbeit verloren. Warum ich? Ich habe 20 Bewerbungen geschrieben, das hat nicht geklappt. Warum ich? Und das Schlimmste ist, manchmal wie das Leben so ist, wir hören sogar noch mehr, wie es anderen Leuten besser geht. Und Leute haben eigentlich, was wir eigentlich brauchen. Und wir hören das. Und der Teufel sagt, siehst du, du wirst noch mehr leiden. Und die Tendenz ist reinzukommen in ein gewisses Mitleid. Diese Gedanken von, hey, ich bin das Opfer. Paulus sagte, ich habe eine andere Perspektive im Leben. Nicht warum, sondern wozu. Ich habe so einige Sachen hier gelesen über diese Verhaltenstherapie. Und die sagen sogar, diese Denken von, wenn man sich ändert von der Gedanken von warum ich, zu der Gedanken von wozu. Man bricht der negative Spirale, die wir manchmal in unseren Gedanken haben. Freunde, es ist schön, wenn wir in so einer Celebration sind, alle sind gut drauf. Aber manchmal, wenn du alleine zu Hause bist, wenn du alleine mit der Familie bist und wenn du merkst, du bist bei der Arbeit und alles läuft nicht, wie dein Plan A sein soll, dann manchmal fängt solche Gedanken an, in deinen Kopf hineinzukommen. Und jetzt ist die Frage, welche Perspektive wirst du haben? Das Zweite, was ich hier merke, und das hat einen Zusammenhang, ist diese Opferrolle zur Sinnfindung. Eigentlich, Paulus hat das Recht zu sagen, hey, guck mal, wie ich leide. Stattdessen, er sagte, alles dient dazu bei, etwas Großes zu bewegen als ich selbst. Einen Sinn zu finden. Einige Leute haben gefragt, Victor, was soll denn das? Ja? Hast du eine Arbeit vor? Ja, ich kann zwei unterschiedliche Perspektiven haben. Das ist meine normale Brille und ich kann gut damit lesen und euch sehen. Aber ich kann das hier rausnehmen und eine andere Brille anziehen. Und jetzt ist alles schwammig. Sogar ich sehe jemand, ich denke Brittmann, aber in Brittmanns Gesicht ist ein schwarzer Fleck. Der schwarze Fleck ist nicht auf sein Gesicht, aber schon auf meine Perspektive. Es ist nicht so, dass er was Schlechtes hat, sondern meine Perspektive sieht das in ihm. Hallo. So, wenn ich ehrlich bin, Freunde, ich hatte einige Perspektive von meinen Eltern gehört. Und unbewusst, ich wusste, hey, die haben einen Satz so gesprochen, zum Beispiel, was ich oftmals gehört habe. God will help those who help themselves. Habt ihr das schon mal gehört? God will help those who help themselves. Gott wird nur die Leute helfen, die sich selbst helfen lassen. Und ich dachte, das steht irgendwo in der Bibel. Nein, das stand nie in der Bibel. Aber das war meine Perspektive. Und ich sagte, jetzt, ich gehe durch die Schule. Ich muss fleißig sein, ich muss alles tun, sonst Gott wird mir nicht helfen. Und der Moment, wo ich gebetet hatte und ich habe gemerkt, Gott hat nicht beantwortet. Was war mein Gedanken? Ich habe nicht genug getan. Und Freunde, einige von uns denken, wir haben nicht genug gebetet. Wieso? Wir denken, unser Gebet wird Gott mehr bewegen.
Einige denken, wir haben Gott nicht genug und genug und genug und genug. Und wir denken, unser Genugsein wird Gott bewegen, etwas zu machen. Nein, es ist nur unsere Perspektive. Hi. Eine Sache habe ich so von meinen Eltern zugehört. So. Und auch von Freunden, als ich zum Glauben kam. So als schlechte Sachen in meinem Leben geschah, weißt du, was sie gesagt haben? Kann das sein, dass Sünde in deinem Leben ist? Kann das sein, dass du ungehorsam Gott gegenüber bist? Und mein Herz, was wird passieren, wenn Jesus heute kommt? Und du heute vor der Ewigkeit stehst. Was wird passieren? Du denkst, du bist ein Jesus-Nachfolger? Aha, guck mal dein Leben an. Und meine Perspektive war Angst. Angst, einen Fehler zu machen. Angst zu sündigen. Angst, dass ich nie was Falsches mache. Und mein Leben als Christ war nicht ein Leben von Glaube, sondern ein Leben voller Angst. Und Freunde, da ist eine Gottesfurcht. Da ist eine Ehre und eine Respekt, die wir Gott gegenüber bringen. Aber das bringt uns zu Gott und es lässt uns nicht von Gott weglaufen. Freunde, der Angst, die uns von Gott wegbringt, ist eine Angst, dass wir nicht genug sind Gott gegenüber. Deine Perspektive. Und du kommst ja hier und ich sage, hey, Gott nimmt dich, wie du bist. Und du denkst, nein, meine Perspektive ist anders. Ich muss erstmal besser werden. Und du hörst, Gott liebt dich. Ja, Gott liebt alle Menschen, aber wenn du nur wusstest, Perspektive. Freunde, mein Gebet ist, dass wir erkennen, was für Perspektive, die wir haben, die nichts mit dem Evangelium zu tun hat. Oh, jetzt kann ich euch sehen. Wisst ihr was? So, ich habe diese Brille hat einige Flecken drauf. Und manchmal diese Flecken sind nicht Flecken, die du selbst in deinem Leben getragen hast, sondern das Leben hat dir so beigebracht, diese Flecken zu haben. Hey, wenn du enttäuscht warst in einer Beziehung, ist automatisch, da ist ein Fleck auf deine Perspektive. Hey, vertraue niemandem. Vertraue Männer auch nicht. Haha. Irgendein Mann hat dich enttäuscht. Das heißt nicht, dass alle Männer schlecht sind. Aber nur dieser Mann hat so eine Flecke auf deine Perspektive gelassen. Vertraue dieser Frau nicht heutzutage. Nur eine Person hat das gemacht. Aber du behältst diese Perspektive. Über alle Männer, über alle Frauen, über alle Chefs und manchmal über Gott. Das Zweite, was ich so hier sehe, wenn wir in der Bibeltext noch weitergehen, in Vers 15 und 16. Er sprach von den Leuten, die das Evangelium jetzt predigen. Okay? Und er sagte, manche tun das aus Eifersucht und Rivalität. Aber andere predigen Christus auch mit guten Absichten. Und ich sagte, hä? Beide predigen Jesus. Aber einige haben ein ganz anderes Motiv und andere gute Absichten. Liest ihr das mit mir? Sie predigen aus Liebe zu mir, die Leute, die gute Absichten haben, weil sie wissen, dass der Herr mich hier gebracht hat, um für seine gute Botschaft einzustehen. Vers 17. Die anderen Leute, die ihre eigenen Motiven haben, die verkündigen Christus aus selbstsüchtigen Motiven und nicht aus ehrlichem Herzen. Sie wollen mir einfach mehr Schmerzen erleiden müssen. So, ich fliege hinein manchmal in das Paulus-Gedanken und ich dachte, Paulus, du redest von Menschen, die eigentlich was Gutes machen. Die predigen das Evangelium. Die tun was Gutes. Aber du hast gehört, dass sie nicht die richtigen Motiven haben. Und was war im Mittelpunkt? Sie selbst.
Freunde, kann das auch manchmal sein, dass wir etwas Gutes tun? Nicht, weil wir das tun für Gott, aber wir tun das für uns selbst, diesen Lob zu bekommen. Kann das sein, dass wir sagen, hey, wir auch in der Kirche, come on, wir können auch sagen, wir machen so einen Dienst. Victor predigt, um euer Lob zu bekommen, aber nicht, weil Gott mich sandte, um das zu tun. Wir können manchmal was Gutes bewegen, aber es ist nur, um uns selbst zu futtern. Paulus sagte, manchmal unsere Motive sind nicht rein. Obwohl manchmal die Sache, die wir tun, richtig ist. Sag mal, ouch. Ouch. So habe ich mich gefühlt, als ich das las. Und Vers 18. Und er sagte hier, doch, ob ihre Beweggründe nun ehrlich ist oder nicht, der Botschaft von Christus, das wird in dieser Weise immer verkündigt. Und darüber freue ich mich. Und ja, ich freue mich. Ich freue mich weiter. Ich höre, was Andi macht. Und ich denke, sein Motiv ist nicht richtig. Und ich denke, eigentlich, ich muss mit ihm reden. Ich muss ihn korrigieren. Ich muss ihn ermahnen. Ich muss ihn zurechtbiegen. Ich habe keine Freude daran, dass er das schlecht macht. Seine Motive sind schlecht. Paulus sagte, ich freue mich immer noch, dass die Botschaft verkündigt wird. Spürt er diese Loslassen? Manchmal, wir wollen alles kontrollieren. Es muss genau nach meiner Nase laufen. Genau, was ich will. Wenn du was magst für Jesus, dann es muss 100% richtig sein. Und Paulus sagte, ist mir total egal. Dein Herz ist für mich total egal. Hauptsache, du tust das Richtige. Das Evangelium. Ich weiß nicht, ob ihr das gesehen habt. Und manchmal wir folgen sehr viele Leute in Instagram und manchmal man hört. Und Freunde, manchmal wir hören Sachen von Predigern. Und oh, er hat das gekauft und er hat das Auto und er hat das. Und sein Gemeinde ist das. Und weißt du weißt nicht, ob alles stimmt. Und bla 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 bla. Und man kann hineinsteigen. Freunde, bewahre euer Herz. Das ist nicht unsere Aufgabe. Hauptsache, das Evangelium wird verkündigt. Und deswegen, ihr werdet nie von mir hören, wie ich einen anderen Prediger in Frage stelle. Nie. Wieso? Das ist nicht mein Problem. Hauptsache, das Evangelium wird verkündigt. Und ich rede mit einigen Leuten, die Jesus nachfolgen. Und ich weiß, manchmal ist es schön, manchmal schlecht zu reden über andere Leute, weil wir sie nicht verstehen. Nein, bewahre dein Herz davon. Und ich merke hier, Paulus sagte, mir geht es total egal. Hauptsache, die predigen Jesus. Was hat er gemacht? Er hat eine Entscheidung getroffen, sich zu freuen. Auch wenn alles nicht nach seiner Nase läuft. Und ich habe einen Satz hier geschrieben. Ich kann die Umstände nicht wählen, aber ich kann wählen, wie ich reagiere. Entscheidungen kann jemand nicht von deiner Hand nehmen, Freunde. Umstände werden kommen. Jemand wird dich ärgern. Jemand wird Dinge tun, wo du denkst, nein, das kann nicht sein. Und er ist ein Christ. Wir können die Umstände nicht wählen. Aber ich kann meine Reaktion entscheiden. Und ich liebe dieses Zitat von Victor. Wir werden später seine Story auch hören. Zwischen Reiz und Reaktion liegt ein Raum. In diesem Raum liegt unsere Macht, sowohl unsere Reaktion. In unserer Reaktion liegen unsere Entwicklung und unsere Freiheit. Ich weiß, Christen sagen, oh Gott, mach mich frei. Halleluja, mach mich frei. Manchmal unsere Freiheit liegt in der Reaktion zu der Freiheit, die Jesus schon gegeben hat. Es ist nicht, dass die Freiheit nicht da ist, aber die Reaktion dazu bringt uns in diese Freiheit. Das Zweite, was ich so hier lese und merke von Paulus ist, er hat hier gesagt, Christus ist mein Leben.
So ist es wie, er sagte, das sind so viele andere Sachen, die wichtig sind für mein Leben, aber Christus ist mein Leben. Und dann hat er angefangen zu reden, wie ein Wahl zwischen Leben und Tod. Es ist wie, eigentlich, ich will bei Jesus sein, weil bei Jesus zu sein ist super, ist cool. Ich habe kein Leid, kein Schmerz mehr, da ist keine Gefangenschaft mehr. Aber ich gucke an euch, ich schaue euch an und ich denke, ich muss jetzt wählen. Hier bleiben, weggehen. Hier bleiben, weggehen. Ja, so. Habt ihr sowas gedacht über das Leben? Freunde, eigentlich fast alle von uns, wir laufen weg von dem Tod. Lass uns mal was hören. Oh, jemand ist krank mit einer gewissen Krankheit, unser Herz. Der Tod ist so nah. Wieso? Weil unsere Perspektive ist schon, eine gewisse Krankheit führt zu Tod sofort. Und wir laufen weg von dem Tod. Das sehe ich bei Paulus nicht. Ich sehe ihn, er sagt, hey, wenn ich lebe, dann ist Christus. Wenn ich lebe, ist Christus. Und wisst ihr was? Am Ende, er sagte, ich entscheide mich, bei euch zu bleiben. Er sagte in Vers 24, doch es ist für euch besser, wenn ich lebe, wenn ich hier lebe. Wieso? Ich vertraue darauf, dass euer Glauben wachsen werde. Und dass ihr Freude in den Glauben haben werdet. Er hat sich für das Leben entschieden. Nicht, weil er sagte, ich will mehr von dieses Leben genießen. Bloß nicht in Gefangenschaft. Aber er hat für das Leben entschieden, trotz der Umstände und die Ketten. Wieso? Er dachte an eine Kirche. Er dachte an irgendjemand, der im Glauben wachsen soll. Wow. Einfach zu denken, mein Leben ist ein Leben, um jemand anders zu segnen. Ich habe einen größeren Sinn, wieso ich lebe. Ist größer als nur mein Leben zu genießen. Weil ich noch lebe, etwas wird in dieser Erde passieren. Weil ich lebe. Da ist ein größerer Sinn. Und das ist eine Entscheidung, die er getroffen hat. Und das ist der zweite Gedanke. Mein Leben dreht sich nicht um mich. Es dient einem größeren Sinn. Freunde, wir haben eine Geschichte mitgebracht. Michi, komm nach vorne. Und du kannst die Geschichte von Victor lesen. Ein anderer Victor. Für Leute, die nicht in der Broadcast waren, dann kriegt ihr das so mit. Übrigens, jede Woche, wir schicken dann die ganze Plan für unser Predigt in die kommende Sonntag. Und deswegen, wenn ihr nicht in der Broadcast seid, dann auf jeden Fall kommt in der Broadcast und dann bekommt ihr auch den Plan. Michi, begleite uns in der Geschichte hinein. Viktor Frankl wurde 1905 in Wien geboren. Er war ein brillanter Psychiater, jung, erfolgreich, verliebt. 1941 heiratete er seine große Liebe Tilly Grosser. Kurz darauf wurde sie schwanger, doch das Glück hielt nicht lange. Die Nationalsozialisten verboten ihnen, ihr Kind zur Welt zu bringen. Tilly musste das Baby unter Zwang abtreiben. Das war der erste tiefe Bruch in einem Leben, das noch viele Wunden tragen sollte. Ein Jahr später, 1942, wurden Viktor, Tilly und seine Eltern deportiert. Erst nach Theresienstadt, später nach Auschwitz. In den nächsten 3 Jahren verlor Frankl alles, was ihm lieb war. Seine Eltern, seinen Bruder, seine Frau und sein ungeborenes Kind. Doch im Chaos der Lager begann er zu beobachten. Manche Menschen gaben auf und starben. Andere, oft körperlich Schwächere, hielten innerlich durch. Und er fragte sich, warum? Was hält einen Menschen am Leben, wenn er alles zerbricht? In dieser Dunkelheit entdeckte er eine Wahrheit, die sein Leben prägen sollte. Alles kann man einem Menschen nehmen, außer der letzten Freiheit. Die Freiheit, seine Einstellung zu wählen, unter welchen Umständen auch immer. Frankl entschied sich, das Leid nicht sinnlos zu ertragen, sondern darin Sinn zu finden. Er begann, andere Gefangene zu ermutigen, über das Warum ihres Lebens nachzudenken. Eine geliebte Person, eine Hoffnung, ein Werk, das sie noch vollenden wollten. Er selbst hielt an einem inneren Bild fest. Er sah sich nach dem Krieg frei, wieder in einem Hörsaal in Wien, wie er Studenten erklärt, was er im Lager gelernt hatte, dass der Mensch selbst im Leid Sinn finden kann.
Als der Krieg 1945 endete, war Frankl der einzige Überlebende seiner Familie. Er kehrte nach Wien zurück, ohne Haus, ohne Besitz, ohne seine Frau. Doch er hatte eine Botschaft, die die Welt verändern sollte. 1946 schrieb er das Buch Trotzdem Ja zum Leben sagen, das später Millionen berühren sollte. Darin steht sein berühmtes Zitat: Wer ein Warum zum Leben hat, erträgt fast jedes Wie. Jahre später fand er wieder Liebe. 1953 heiratete er Eleonore Schwind, mit der er eine Tochter bekam, Gabriele. Er vergaß dennoch nie die Frau und das Kind, die er verloren hatte. Vielen Dank. Ich fand diese Geschichte krass von Victor, weil mitten in so einer Zeit, wo Leute in Gefangenschaft waren, Freunde, das war schlimm genug. Es ist wie, er sah, wie jemand neben ihm saß in dieser Gefangenschaft. Und der nächste Tag, diese Person wurde ermordet. Er sah jemanden, der hinter ihm war. Und den nächsten Tag, diese Person, alles, was er gehört hat, war ein Schrei. Das war das Ende von seinem Leben. Wie konnte er mitten in so einer Dunkelheit, in der Holocaust, mitten in so einer Zeit, wo so viele Menschen starben vor seinen Augen, wie konnte er sein Herz noch bewahren und einen Blick zu haben? Ich bin später in Wien, in der Uni, und ich werde noch weiter unterrichten. Perspektive. Ich weiß nicht, ob er ein gläubiger Mann war. Aber was ist deine Perspektive, was Jesus tun kann in jeder Gefangenschaft, die du hast? Ist es dein Perspektiv oder willst du sein Perspektiv? Ist es dein Mitleid oder willst du seine Kraft? Ist es dein, er hat mich verletzt, er hat mich gekratzt? Oder ist Jesus, du machst alles neu? Hey, wie cool, dass du heute eingeschaltet hast und mit uns in dieser Celebration dabei warst. Wenn du das Ganze mal live und vor Ort erleben möchtest, dann komm einfach jeden Sonntag um 11:30 Uhr in den Bürgersaal Wandsbek. Wenn du wissen möchtest, was du als nächstes tun kannst, dann folge uns einfach auf unseren Social-Media-Plattformen wie Instagram. Alle weiteren Links und Infos findest du unten in der Bio.